Ah, jetzt ist er wieder da, ok. Die Stadt hat wieder geladen. Wie viel brauche ich hier im Wassertrick? 44.000 und 64.000. Ui, ganz schön schmutzig geworden. Da mag ich gar nicht das Wasser hinsetzen. Da muss ich gleich schon eine Filterpompe dran basteln. Und dann basteln. So. Die Stadt wächst, gedeiht, ne Filterpumpe kostet 60.000. Ich muss hier die normale Pumpe heißen, da hier die Luftverschmutzung, wo es hoch geht. Boah, kommt Sweetman wieder SimCity, kommt wieder Zuschauer, aber W.O.W. will keiner sehen, wa? So, hier hau ich gleich schön die Filterpumpe hin, damit der Schmodder da weg geht. So, heute streame ich ein bisschen länger, ich habe heute Nachmittag ein bisschen vorgeschlafen. So, Filterpumpe eingesetzt. Also wer SimCity hat, kommt hier auf die Region. Ein paar haben schon hierher gefunden. Falls ihr nicht wisst wie, fragt einfach im Chat. Ihr wisst doch, wer nicht fragt, bleibt dumm. So, ich mach gleich auch das Let's Play aus und dann können wir wieder Musik hören. Ich schreib das nochmal in den Chat. An die neuen Zuschauer, postet eure Musikwünsche. Es geht in die Warteschlange. Es wird aufgenommen und gleich mach ich das Ganze wieder an. Postet eure Musik, bitte nichts was tollt, nur vernünftige Sachen. Wir haben hier schon so einige lustige, lustige Lieder gehört, sag ich mal. Hallo, DeBastio. Ein Stammzuschauer. Ein Stammzuschauer. Ein Stammzuschauer. So, ich werde die Aufzeichnung jetzt mal ausmachen. Genau, doch mal wieder SimCity. Streamt ja keiner mehr SimCity. Ist ja nichts mehr los da. Da hab ich mir gedacht, muss ich das mal wieder anmachen. So, ich mach die Aufzeichnung jetzt mal aus. An die YouTube-Gucker schreibt in die Kommentare, wie es euch gefallen hat. Viele haben mir geschrieben, ich soll einfach mal aufnehmen, wie ich so eine Stadt baue. Ja, dann nehmen wir das Ganze jetzt aus. Ja. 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 Ja.